Ja, ich möchte jetzt kurz die Diagnostik und Therapie der Schlafapnoe darstellen, und diese Folie, früher nannte man es ja Dia, ist bewusst unübersichtlich dargestellt. Sie können das alles gar nicht lesen. Hier sind aufgeführt die schlafbezogenen Atmungsstörungen, also alle Störungen der Atmung im Schlaf. Und das ist der Oberbegriff von verschiedenen Erkrankungen, von denen die wichtigste schlafbezogene Atmungsstörung diese rote ist. Das ist das obstruktive Schlafapnoe-Syndrom, OSAS, ist ja diese Abkürzung. Das ist zahlenmäßig auch eine sehr häufige Erkrankung, und die meisten Patienten unter Ihnen hier, und ich kenne sie ja zum Teil, die haben ein obstruktives Schlafapnoe-Syndrom. Was nicht sehr selten ist und was eigentlich sogar häufig ist für den Internisten, ist diese untere Gruppe. Das sind alle Atmungsstörungen im Schlaf, die infolge einer internistischen oder neurologischen Erkrankung entstehen oder entstanden sind. Beispielsweise die Sauerstoffabfälle im Rahmen einer chronischen Lungenerkrankung. Wir nennen das auch COPD für chronisch obstruktive Lungenerkrankung. Die veränderte Atmung im Rahmen einer schweren Herzschwäche. Wir nennen das als Ärzte Herzinsuffizienz. Da gibt es ein ganz bestimmtes Atemmuster, was dann ein spezielles Gerät benötigt. Oder eben, das könnte dann der Dr. Hensch besser darstellen, die neurologischen Erkrankungen, Muskelerkrankungen, andere neurologische Systemerkrankungen, die auch sehr frühzeitig und meistens beginnend im Schlaf zu Atmungsstörungen führen. Also eine ganze Fülle von internistischen und neurologischen Erkrankungen, die auch schlafbezogene Atmungsstörungen machen. Aber das ist nicht das Thema des heutigen Abends, sondern das Thema ist sozusagen das in Anführungsstrichen banale obstruktive Schlafapnoe-Syndrom, was aber auch schon genug Probleme macht. So sieht eine Schlaflaboruntersuchung aus. Schlaflaboruntersuchung nennen wir auch, das steht ja oben als Überschrift, Polysomnographie, Somnus der Schlaf. Poly heißt viele Ableitungen werden abgeleitet im Schlaf, und dann bekommt man ein solches Bild. Dieser Abschnitt, der umfasst 300, Sie sehen das hier unten, 300 Sekunden, sprich also 5 Minuten Abschnitt. Und wir leiten hier verschiedene Signale ab, das kennen alle, die im Schlaflabor waren. Die Gehirnschrift, dann die Augenbewegungen, hier oben die Kanäle, sogenannte Muskelpotenziale, wo wir also schauen, wie stark ist der Muskel angespannt oder ist er erschlafft. Das wird sowohl im Kinnbereich wie auch im Bereich des Beines, des Schienbeines abgeleitet, das EKG. Und hier unten Mikrofon, Lagefühler, Sauerstoffwerte. Die wichtigsten Kanäle sind jetzt zur Erkennung einer sogenannten obstruktiven Schlafapnoe der rote und die 2 blauen Kanäle. Und was sehen Sie hier beim roten Kanal? Wie würden Sie das bezeichnen? Wer will mal was dazu sagen? Der rote Kanal, was fällt da auf? Da ist ein Stillstand, genau. Das ist sozusagen eine Nulllinie, aber nicht eine Nulllinie im EKG, sondern eine Nulllinie in der Atmungsschleife. Am Mund und Nase ist nämlich kein Atemgasfluss mehr messbar. Und das würde man als Atemstillstand bezeichnen. Und Sie sehen, das ist hier so etwa fast schon 2,5 Minuten lang. Was fällt auf? Atemstillstand. Da würden wir eigentlich erwarten, dass hier auch beim Brustkorb, das ist nämlich dieser Gurt, und der Bauchgurt, auch ein Atemstillstand zu verzeichnen ist, also auch eine flache Nulllinie. Aber das ist bei der obstruktiven Schlafapnoe nicht der Fall. Der Patient hat zwar oben eine Verlegung der Atemwege, aber im Brustkorb und Bauchbereich atmet er noch und versucht sozusagen den Schlund wieder zu eröffnen. Und das geschieht dann in dieser Phase. Da ist eine Wegreaktion, der Patient wird wach, und es wird in der Regel auch der Nachbar im Bett wach, weil in diesem Moment nämlich es zu einem lauten, explosionsartigen Schnarchen kommt und hier die Atmung wieder in Gang kommt.